Moin Moin, liebe Leute, und willkommen zu einem neuen Funny Moments Video. Und in diesem Video tun wir Donkey Kong 64 spielen. Wie ihr seht, ich bin vorbereitet, wobei etwas fehlt noch. Oh, jetzt sind wir vollständig. Okay, gut. Ja, machen wir halt gar nicht zum Aff, aber apropos Aff, bei Donkey Kong 64 gibt's Affen. Und ich bin extra für die scheiß Begrüßung am Anfang vom Video Banana einkaufen gegangen, yeah, man. Oh, Donkey, was läuft bei dir? Ich hasse den fucking Käfer, Mann. Es gibt nichts, was ich mehr hasse als dir, Mann. Nee, die kann ich gar nicht leiden. Nein, nein, nein! Komm, gib Gas, spring, spring! What the fuck? Ey, bitte, ich muss es schaffen. Ich habe keine Lust, gegen den nochmal anzutreten. Bitte schaff es! Gib Gas! Spring, spring, schneller, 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 schneller! Nein, was machst du? Komm! Ja! Egal, ich hab's doch noch geschafft. Die Steuerung ist einfach so zum Verkacken, richtig zum Gacki schiessen, Mann, im WC rein. Also nein, die Steuerung ist einfach Müll. Ja, ich hab's nicht geschafft, geil. Nein, was ist das? Komm, das schaffst du noch. Nein! Bitte, schaff es, schaff es. Bitte, bitte, gib Gas! Verdammt! Nein, du musst nicht bitte, Mann! Nein! Also, fahr durch den Ring! Das ist eine richtige Gacki-Dreck-Mission. Bitte! Mach es richtig, Didi, bitte, komm schon. Ey, ich bin voll gut dran. Ich bin voll gut dran! Jetzt, jetzt, bitte, du! Ja, Mann! Okay, jetzt weiter, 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 weiter. Du schaffst es, du schaffst es, du schaffst es. Nein, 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 nein. Ja, jetzt gib Gas! Gas! Scheiße! Ja, bitte, was ist das? Bitte, geh durch. Ich hasse mich selber. Ah, geh durch den Ring! Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Geschafft! Das Sammelt einfach ins Wasser spucken. Und jetzt suche ich den Spucki in den Baden. Nice. Kann ich schon immer wieder machen. Nice. Okay. Schöner Arsch hast du da, Junkie Kong, muss ich echt sagen. Friss mir die Fuß! Au! Er frisst das! Ah Mann! Friss das! Friss das! Nein! Kill die Tante! Komm, Junkie, du schaffst das! Yay, was wieder, Mann? Als ob ich jetzt verliere gegen den! Ausweichen, ausweichen! Schade, schade! Ausweichen! Jetzt schade! Ausweichen, ausweichen, ausweichen! Ey, als ob ich das noch schaffe! Nein! Nein! Wie gibt man Gas? Nein, falscher Knopf! Bitte durch Turbo einsetzen! Hallo! Fahr mal! Hallo, Teil, fahr! Ah, so geht das, okay. Ey, wenn ich das so schaffe, dann bin ich Gott. Dann bin ich auch Gott. Also schaff es, Tiny, bitte, schaff es! Der hat so diesen Vorsprung gehabt. Ich hab's auch geschafft. Ey, der Boss macht mir wirklich Angst. Nein! Fuck. Egal. Komm. Fuck. Lach nicht zu hässlich. Ey, Tiny, komm, machen! Was hast du überhaupt? Mal schauen, was mich dort oben erwartet tut. Ich hasse das Spiel! Nein! Fuck! Jetzt! Ja! Jetzt! Nein! Wieso, Mann? Aber du fick ihm! Ich hasse das Minispiel. Nächster Versuch. Bitte schaff es. Madoki!